Hi zum Vegan Kochen mit Timo hier bei Lidl. Die Festivalsaison und der Sommer stehen vor der Tür. Und wer wie ich immer auf der Suche nach veganen Festivalleckereien ist, für den habe ich heute ein leckeres veganes Festival-Sandwich. Im ersten Schritt schneiden wir die Zwiebeln in feine Ringe. Dann brauchen wir Tomaten. Strunk entfernen und in Scheiben schneiden. Dann brauchen wir eine Gurke, da entfernen wir die Enden und raspeln die Gurke in eine Schüssel. Gurke daneben und in den Händen ausdrücken, damit das überschüssige Wasser rauskommt. Knoblauch fein hacken zu den Gurken. Jetzt kommt der Haferaufstrich rein, dann verrühren und dann mit Salz abschmecken. Verzicht als Veganer war gestern. Man hat ja immer so ein bisschen Schiss, dass man beim Festival nichts Gescheites bekommt. Aber meiner Meinung nach, bei Rock am Ring beispielsweise in den Rockstore gehen, sich die Sachen selbst zusammenkaufen und ein leckeres Festival-Sandwich basteln. Wir vierteln die Burger und danach länglich abdrehen. Dann geben wir die Burgerstücke rein. Und wenn ihr auf dem Festival seid, habt ihr ja natürlich keine Grillpfanne oder kein Herd zur Verfügung. Da könnt ihr das Ganze auch einfach auf eurem Einweggrill schön weggrillen. Wir können das Fladenbrot aufschneiden und einer Seite Soße reingeben, dann Salat, dann die Burgerstücke, Tomaten und Zwiebeln. Die Sandwiches sind fertig und ein Tipp vom Partykönig, immer ein Sandwich mehr machen und in der Kühlbox lagern. Das hat mir bei der einen oder anderen Party schon das Leben gerettet. Boah Leute, ich habe voll Bock auf Festival bekommen und dieses Wochenende ist ja Rock am Ring, vielleicht sehen wir uns. Und wenn ihr Bock auf kreative, vegane Rezeptinspirationen habt, abonniert den Kanal, lasst ein Like da und ich würde sagen, Rock on! Ja.